Salut zusammen, willkommen zu diesem neuen Video und ja, ich habe lange nicht mehr kein Video gemacht, wieso geht die Porte jetzt? Und ich bin jetzt wieder da, nach 2-3 Monaten Pause. Natürlich läutet die Glocke. Ja, ich habe lange Pause gemacht, ein paar Monate nichts hochgeladen, weil ich halt viel bin. Und ja, ich mal wieder ein neues Video rausdroppen. Und zwar, ich mache so ein Rant-Video, also mich über etwas einfragen und meine Meinung endlich sagen. Und zwar über Burger King. Ich bin schon seit der Eröffnung da gesehen, oder damals. Ich habe einen Vlog gemacht, oder das ist eines von meinen meistgeschauten Vlogs, glaube ich. Oder sind wir halt in einen Burger King gegangen und da war stunkenvoll. Ich habe mich ganz gefreut, weil Burger King ist etwas anderes für mich gesehen. Neue Burger, also andere Burger an McDonald's und die schmecken einfach für mich jetzt 20 Mal besser. Einmal die Beef Burger, die Chicken Burger sind im McDonald's besser. Aber mehr Auswahl, oder? Aber der Laden läuft einfach nicht, oder? Der Fisch, der läuft einfach nicht. Also zum Beispiel eine Erfahrung, gerade in der letzten Woche etwas bestellt zum Mitnehmen. Easy, geh rein, easy bestellt, genommen. Ich habe mit Geld mal zahlen, weil halt nur Bargeld mitkommen. Und schon da das erste Problem. Der Angestellte weiß nicht, wie die Kasse bedienen. Ich so, okay. Vielleicht den ersten Tag. Hoffen wär's. Und ja, wir auf 40 Steine gegangen. Und das Ding hat irgendwie, ich weiß nicht mehr, 37 gekostet. Gegeben 40 Steine, kriege ich 5 Steine zurück. Aha. Gewartet aber 15 Minuten und es war nicht so viel los gewesen. Aber noch 4 andere Bestellungen sind am Laufen gewesen. Und der aber heimgegangen mit dem Zeug, der haben wir bemerkt, es fehlt einfach Onion Rings, wie Onion Rings bestellt. Ist nicht dazu gewesen. Ich habe zum Beispiel in dem Pommes frites, Chili Cheese oder so, ich blende das Bild ein. Da habe ich keine Jalapenos wählen. Ein Jalapenos drin. Man hat mir schon die Nacht versaut, oder? Den Abend versaut. Und noch oben drin. Ich habe Ketchup daheim gehabt, oder? Ich habe vergessen, die Ketchupflasche zu schütteln. Und da ist ein halber Liter Ketchup, das grüne Ketchupwasser rausgekommen. Was? My disappointment is immeasurable, and my day is ruined. Das hat mir wirklich der ganze Abend verleidet. Und aber ich bin halt genau schauen, was so die Rezensionen sind von Burger King Fish. Und die sind nicht so prickelnd, oder? Es sind 400 Rezensionen und wir haben 3,6 Sterne Bewertung. Und ja, hier gesehen ist schon eins mit 1 Stern. 3 von 4 Burger sind kalt gewesen, Soße war falsch, Abfalleimer sind am Überlaufen, das habe ich schon alles gesehen, aber anders als sauber. Arbeiter waren schon durch wenige Kundschaft am Anschlag, ist immer so sehr lange Wartezeit, viel zu wenig Personal und Motivation gleich 0 vom Personal. Und ja, ich müsste schon ihm recht geben, es ist wirklich so, wenn du einfach reinkommst, merkst du einfach, es ist nicht das Fastfood-Feeling, oder? Wir gehen an McDonald's zu Gamsen. Da läuft die Hölle los, oder? Da sind alle busy unterwegs. Alles richtig, tipptopp, ciao. Wir müssen nicht lange warten für deinen Burger. Burger King? Na. Also ich bin schon an anderen Burger Kings gesehen. Also mal aber zu gehen. Oder halt Müsland. Und zu Conte bin ich noch recht viel im Burger King gesehen. Und die haben es im Griff. Die haben es wirklich im Griff. Es liegt nicht an der Fastfood-Kette. Weil die haben es im Griff. Die Filiale hat es nicht im Griff. Die Fischfiliale hat es einfach nicht im Griff. Und weil zum Beispiel eine Maschine, die Bestellungen macht. Seit Monaten ist die Maschine kaputt, da wo man bestellt wird. Und die ist immer noch nicht repariert worden. Und da frage ich mich, warum ist das so? Das wirkt heruntergekommen. Und nicht sehr einladend. Und zum Beispiel auch nach den 10, nein, nach den 8, die ist oben an, sind es nicht 10 Stockwerke, die ist oben an zu.
darf keiner mehr oben sein. Und ich mir so, why? Oben sind nicht die WCs. Wieso solltet ihr oben Zürtür? Also vielleicht so eine halbe Stunde vor Schließen, okay. Aber 2-3 Stunden vor dem Schließen noch oben an Tür zu machen. Wieso? Wieso macht ihr das? Ja, das geht nicht mehr so weiter. Es ist geiles Essen. Das ist eines der besten Essen, das man da haben kann. Meiner Meinung nach, sehr gutes Fastfood ist das für mich. Sie bieten einfach Sachen, die nicht korrekt sind, meiner Meinung nach. Oder kaltes Essen, aber Käse nicht richtig geschmolzen. So Gugus. Und dann müssen wir so lang warten und man bekommt solche Qualität. Das ist mein Problem. Und langsam geht mir das wirklich nicht mehr. Schreibt Rezensionen. Schreibt Rezensionen in Google. Falls ihr wirklich mal da gegessen habt. Natürlich halt wirklich, ihr müsst da mal wirklich euch essen oder sonst kann ich nichts sagen. Schreibt, was auch nicht gefällt. Ich glaube sicher, ich kann jetzt jeden, der unetwas erlebt hat, den Burger King, der nicht so geil war. Ja, und das ist wirklich sehr viel von diesen Rezensionen sind wirklich so, kann ich wirklich bestätigen, oder? Das macht mich aber so traurig, weil es sind wirklich sehr geile Burger. Der Geschmack ist einfach so geil, etwas ganz anderes, so speziell einfach. Und sie kriegen es einfach die Bestellungen nicht hin. Und das versaut einfach das ganze Erlebnis. Ja, du kannst den geilsten Burger auf der Welt haben, wenn du nicht geile Bestellqualität hast, Personal hast, gute Mitarbeiter hast, dann funktioniert das auch nicht so, ist das so, Punkt, ist fertig. Ist halt leider so. Es geht einfach nicht. Andere Burger sind einfach besser, aber der Fisch ist einfach scheiße. Aber ein Like von dem Video. Wenn ihr das wirklich so seht und euch so Erfahrungen gemacht habt, schreibt doch in den Kommentaren Geschichten vom Burger King, wisst doch auch nicht, wo ist. Und ja, ich habe ein kleines Channel-Update. Und zwar Merch. Und zwar kommt dann irgendwann mal ein Infovideo raus über den neuen Merch, den wir haben. Ein kleines Sneak Peek. Ganz schnell. Ganz schnell. Und ja, das sind wir noch am Aufbauen. Und das Video steht zum Beispiel schon. Aber das kommt alles noch in dem Infovideo. Ich erkläre genau, wie man den Merch bestellen kann. Ja, wenn ihr mehr von diesen Videos seht, wo ich da Meinung sage, abonniert den Kanal, liked doch das Video und schreibt doch ein paar schöne Kommentare drunter. Und ja, ich versuche halt mehr Content zu machen, weil ich glaube, so Content ist viel einfacher und sehenswert vielleicht, ich weiß es nicht. Sagt es mir. Schaut einfach das Video, sharet das Video. Easy. Ja, der Sonntag regnet.